Wie man ein Feuer macht. Von Jack London. Der Tag war eben angebrochen, kalt und grau, als der Mann den Weg entlang des Yukon verließ. Er erklomm die Böschung und sah den wenig benutzten Pfad, der durch einen dichten Fichtenwald ostwärts wies. Es war eine steile Böschung und oben angekommen, musste er erst einmal Luft holen. Er sah auf seine Uhr, um eine Entschuldigung für die Pause zu haben, die er jetzt brauchte. Es war 9. Es gab keine Sonne, nicht einmal einen Hinweis, dass eine Sonne überhaupt existierte, obwohl keine Wolke am Himmel stand. Es war ein klarer Tag, und doch schien alles wie mit einem unsichtbaren Leichentuch verhüllt und düster. Diese Tatsache schreckte den Mann keineswegs. Er war es gewöhnt, ohne Sonne zu sein. Seit Tagen hatte er die Sonne nicht mehr gesehen, und er wusste, dass noch ein paar Tage vergehen würden, bevor der Himmelskörper im Süden gerade so über den Horizont blinzeln würde, um sofort wieder aus dem Blick zu verschwinden. Der Mann warf einen Blick zurück. Der Yukon lag da, 1 Meile breit, versteckt unter einer meterdicken Eisschicht. Und darauf noch einmal 1 Meter Schnee. Unberührtes Weiß, das in sanften Wellen dahinzurollen schien. In nördlicher und südlicher Richtung, wohin seine Augen auch blickten, ein Meer aus Weiß, unterbrochen nur von der dünnen schwarzen Linie, die sich von Süden nach Norden durch die Fichten schlängelte. Diese Linie war der Weg, der große Weg, der 500 Meilen in südlicher Richtung zum Chilkoot Pass ging, ans Salzwasser, und 70 Meilen in nördlicher Richtung nach Dawson führte und dann weiter, 1000 Meilen weiter, nach Nulato und endlich nach St. Michael an der Beringsee, noch einmal 1500 Meilen weiter nördlich. Aber all dies, die merkwürdige schwarze Linie, die sich dahinschlängelte, die Abwesenheit der Sonne, die unglaubliche Kälte und überhaupt die Verrücktheit des gesamten Unterfangens, all dies beeindruckte den Mann kein bisschen. Nicht etwa, weil er seit langem daran gewöhnt war. Nein, er war ein Neuankömmling, ein Chechaquo, und dies war sein erster Winter hier. Sein Problem war, dass er keine Vorstellungskraft besaß. Er war schnell und aufmerksam, was die Dinge des Lebens betraf, aber über ihre tieferen Bedeutungen machte er sich keine Gedanken. 50 unter 0 waren 50 unter 0. Für ihn hieß das, dass es kalt und unwirtlich war, aber das war es auch schon. Es brachte ihn nicht etwa dazu, über die Temperatur. Sample complete. Ready to continue?